Der neue könnte Glück bringen, Alter, wir spawnen in so einer geilen Gegend, Alter, joh. Nice, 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 oh mein Gott, nice, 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 oh nice, nice, baby, nice, oh fuck, nein, oh, nee. Hallo, Leute, wir haben 100 Abonnenten, okay, upsala, da vergesse ich ja schon glatt den Tag hier, den kleinen Tag, ups, yeah, so, wir spielen eine weitere Runde, Slitherio, oh yeah. Geil, wir haben es endlich geschafft, Leute, vielen, vielen Dank, ich versuche nochmal ein kleines Special aufzubauen, an diesem Wochenende, könnt euch danach schon mal freuen. Und, ja, jetzt geht es erstmal weiter mit Slitherio, weil ihr es sehen wollt, nicht wahr, ja, das stimmt wohl. Ne, I don't know, komm her, I don't know, die Folge mal ein bisschen länger, weil, auf Wunsch, ist ja meistens immer so ein bisschen kurz, ja, aber ich hatte auch nicht immer Zeit, müsst ihr wissen, oha. Nice, ja, alles klar, der will mich killen, glaube ich. Oh, der 10. Platz hat nur 6.400, 7.000 jetzt, das ist ja geil. Oh, der hat sich ganz schön geschrumpft, hier, der Macker. What the fuck? Alles klar. Danke, Mr. Fear Me, ja. Danke, danke, dein Rang, oh, cool, jetzt ist das auch auf Deutsch, wie ihr sehen könnt, unten links, auch oben rechts, die besten Liste, ja, geil. Wurde das auf Deutsch hier gemacht, jo. Alter, Sneaker. Du kleiner Sneaker. Das ist sehr cool. Kon-Tai-Krapp. Dein Rang 21, 22, von über 400. Holy shit. Alter, wenn der jetzt stirbt, Junge. Komm schon. Heute schaffen wir mal was. Nice. Komm her, Adams. Komm her. Oha. Der ist, der ist am flitzen, Alter. Der wird gleich nicht mehr so groß sein. Wenn er das so weitermacht. Oh. Hallo. Oh. Meins, danke schön, danke, dass du Respekt vor mir hast. Sehr nett von dir. Ich flüchte vor ihm. Boi. Adams, du schon wieder. Okay, oh, ein riesiger. Na. Nein. Fuck. Nächste Runde, komm. Gleich durchstarten. Wir haben genug Zeit, um hier was zu reißen. Okay, irgendwie ist die Map auch irgendwie. Diese Punkte sind nicht mehr so viele wie letztes Mal. Oh, die shit. Wir haben noch nicht mehr. Komm her. Ich geh dich. Oh Gott. Man, der hat eigentlich sterben sollen. Er war schon so in meinem Arsch am Schliffeln. Wie so ein Hund, Alter. So ein Lack, der hat er Ja, komm Hier, ab in meinem Arsch, Alter, Mann Ich fähre auch mit Kreisen Dann halt nicht Geh halt sterben, du So Okay Oh, was ist das denn? Ist das neu? Gibt es neue Skins, das wäre auch ganz geil zu wissen Muss ich gleich mal, wenn ich tot bin, gucken Ja, Mann Hm Nice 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 Mein Schatz Der gehört mir Das ist cool Sehr geil Oh Gott, den will ich haben Oh, ich will alle haben Los Leute, hier stirbt jetzt einer von euch Oh fuck Nice Geil Hier sind so viele Leichen Da war schon wieder einer Nice Nice Und noch einer Nice Nice Platz 20 Und da ist noch mehr Oh shit Nice Und da ist noch mehr Alter Und da ist noch mehr Alter, was ist denn hier los Nice Verpisst euch alle Verpisst euch alle Okay Wir sind Platz 11 Oh fuck Oh fuck Geowned Oh fuck Nochmal geowned Doppelown Alter Gefickt Platz 9 Yo Alter nice Danke, dass du jetzt nicht überlasst Danke, dass du hier alle stirbt Platz 4 So wird das gemacht Mega easy Nice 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 Alter Ist das geil Mega Geil Jungs Uh Nice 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 Für den Kill Bro Platz 2 Easy peasy Let me squeezy Das ist echt geil Ich bin hier in der Mitte Chill ein bisschen rum Und alles geht drauf Echt geil Schön bunt Oh ja Der Erste hat 45.000 Da komm ich bloß schlecht ran Nice Hier sind so viele Leichen Alter Die sterben alle Das ist so geil Das ist wie ein Eine Alter Wie ein Schatz Oh mein Gott Hier ist so viel Stuff am rumflitzen Alter Und jetzt habe ich hier so einen Doppelfang Wird er mich fangen? Ernsthaft? Oh nice Oh fuck Bitte nicht bitte nicht Oh dankeschön Ich mach mich mal hier immer länger Damit der auch irgendwann hier Haha Nice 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 Jungs Wir sind ganz weit oben Können uns hier auch immer ausspielen Ich glaube der wird uns ernsthaft fangen Aber das schafft er nicht Alter ich habe Angst hier Vor dem kleinen Wir sind hier alle so am abgehen Oh fuck Holy Shit Holy Bulls Meine Damen und Herren Wir sind Mega Riesig Und der erste Ich will ihn sehen Wird zu gerne Wo ist er bloß? Der muss noch größer sein als ich Nice Bisschen was abgesneakt hier Alter Nice Komm her Ich habe schon 20k Ja Ich bin nur noch die Hälfte von dem Typen Alles klar Mal sehen Der zweite ist auf jeden Fall 16.000 Bam Der Der stirbt einfach Bam Ab in deinem Mund mit dir Mit deiner Leiche Nice Der Babu ist auch am Start Wir fressen uns einfach nur voll Oder der Boa kommt immer näher Ich muss Boa auslöschen Komm schon der Stöck jetzt dieser dieser Sehr bunte hier Man alter 20.000 okay die bohr kommt immer näher ich muss jetzt hier einen kill oh mein gott was für ein mega fehl alter vater alter 23.000 das haben wir bei ihm hat sie nach einem deutschern ist erster der halle ja er haben oh mein gott crazy crazy man oh ich bin erster nice platz 1 auch langer zeug aus dem weg da muss jemand in gefangen nehmen oh mein gott was war das alter alter ok auf jeden fall gucken wir mal die skins hier neue skins vorhanden ja der hier sonst noch was nö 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 NY يا nö nö denn nehmen wir mal den neuen der neue könnte glück bringen alter wir spawnen in so einer geilen gegend Alter, joh. Nice. Nice. Nice, oh mein Gott. Nice. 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 Oh, nice. Nice, baby. Nice. Oh, fuck. Nein. Oh, nee. Das ist jetzt nicht passiert, Alter. Oh mein Gott. Alter, war das nice, Alter. Mega nice. Oh, ich will da rein. Hey, das könnte ich da irgendwo von oben. Well. Oh. Ah. Oh, shit. Man. Beautiful. Now, was geht ab? Oh, Snap. Ich hab alles gewonnen. La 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 la. Ha ha ha. Yeah. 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 Komm her, Bruder. Du hast die gleiche Farbe wie ich. Oh, bro. Yeah. Meins. Yeah. Komm her. Oh. Nope. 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 Ha ha. Ha. Hahaha Hahaha I kill him mate I kill him so geil So Madafully got them Geil Come here, danke Woo Wow Hey na Yeeeey Just kill everyone Just kill everyone Yeeeey So cool Alter, ist das ein Killsteak, Jungs Gefangen Du bist tot, Junge Du kannst nichts machen Tumtumtumtumtumtumtumtum Beschleunigen wir das mal Och Och Oh f**k Man Sch**t Sch***** Taubina Oh hallo direkt in seithöhr direkt in zeit einer das war episch alles so episch hallo youtube ich bin's golden game ich bin jetzt auf seinem channel andres hallo hi ihr hört mich bestimmt nicht aber halt sein mahl wie die einfach alle hier ihren channel reinsetzen ich bin ja wenigstens nicht so ein typ der jt als youtube oder youtube rein schreibt hier ne die werden schon aussehen wer ich bin ja ja der krieg der krieg dir mal das aufs haus ja golden gehe immer jähähäh komm her du die alter just a die alter komm her just kill everyone just kill everyone everyone andere ist schon wieder du ne dann dein channel ne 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 nope tut mir leid ich radiere dich jetzt aus tut mir leid ne ne danke tschüss ne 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 Heimat hier. Dankeschön. Danke, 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 danke. Ich glaube in der Mitte geht mehr ab. Aber dich nehme ich auch gerne mit. Danke für den Kill, Bruder. Ich bin ein kleiner, netter Typ. Haha, genau das wollte ich. Just-Ass-Planet, Junge. Just-Ass-Planet. Hier warte, Mr. Pinky. Weasel, Weasel, Weasel. Alter, Mr. Weasel. Mr. Weasel hätte fast den Pinken getötet, Mum. Alles klar, fast, aber jemand anders war es. Holy shit. Tja, da seid ihr wohl in meiner Trap, Alter. Ich lass euch hier nicht raus. Vor allem dich nicht. Tja, wollt ihr euch die Zelle teilen, oder wie sieht's aus? Hä? Ne? Ne? Kleiner Snitch. Komm her. Ihr seid beide tot. Ihr könnt nur noch Kreise schwingen. Das wisst ihr, ne? Oh. Tja. Wie dumm. Kann man sein. Tschüss. Big Schlange ist alive. Ja, geil. Big Schlange hat einen neuen Fang gemacht. Platz 5 natürlich wieder. Ja. Du unfairer Schlangentyp, Alter. Weeeee. Big Fang, Big Masse, Alter. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Alter Vater. Halt die Schnauze, Alter. Ich hab wieder mal so viel Masse erreicht. Ich bin wieder mal so groß. Jo. Aus dem Weg. Big Boss. Ist eh hier. For fighting big people. Jo. Yay. Komm her. Ja. Nice. Ausgetrickst. Hazard, Junge. Bist du Fußballer? Na. Nope. Das war nicht so cool. Lecker. Nicht so lecker, ne? Nope. Don't eat me. Sorry, Dude. I must win this. Ich kann gewinnen. Ich muss nur diesen Typen hier fangen. Ah, fuck. Das war gar nicht ich. Egal. Wir waren ja Platz 1, Leute. Und haben ein paar geile Kills gemacht. Wenn das euch gefallen hat, lasst einen Like da. Und wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, auf die nächste Folge wie morgen, dann abonniert. Ich bin raus. Euer Golden Game. Wir sehen uns morgen. bis tight. Bis nun. Bis bald. Bis bald. Bis bald. ds